Achtung, Lebensgefahr beim Angeln. Ich wurde beim Angeln von einem giftigen Fisch verletzt. Viele Angler gehen bei den Fischarten in unseren heimischen Gewässern von keiner Gefahr aus. Aber tatsächlich gibt es auch giftige und sogar tödliche Fische in unseren Gewässern. In unserem neuen YouTube-Video geht es darum, wie ich einen solchen Fisch gefangen habe und aufgrund meiner Unwissenheit verletzt wurde. Schreibe mal gerne in die Kommentare, ob du weißt, um welche giftige Fischart es sich handelt oder ob du keine Fischart in deutschen Gewässern kennst, welche giftig ist. Schau dir gerne das ganze Video auf YouTube an, um mehr zu erfahren.